Es war einmal ein kleines Mädchen, das trug ein rotes Käppchen und darum wurde es von allen Rotkäppchen genannt. Eines Tages sagte die Mutter, Rotkäppchen, die Großmutter ist krank, bring ihr einen Korb mit Kuchen und Wein, aber bleib immer auf dem Weg und du darfst auch nicht mit fremden Leuten sprechen, vielleicht sind sie böse. Ja, Mutter, sagte Rotkäppchen, das werde ich machen. Es konnte den Weg schon alleine gehen, denn Rotkäppchen war schon alt genug, bestimmt war es schon zehn Jahre alt. Rotkäppchen sollte also einen Korb mit Kuchen und Wein mitnehmen und ihn der Großmutter bringen. Und das Mädchen sollte aufpassen und durfte auch nicht mit fremden Leuten sprechen, das hatte die Mutter gesagt. Rotkäppchen nahm also den Korb und ging durch den dichten Wald, um das Häuschen der Großmutter aufzusuchen. Das Mädchen konnte gar nicht schnell genug laufen, es wollte ganz schnell bei der Großmutter sein. Aber auf dem Weg durch den Wald kam der Wolf. Er fragte Rotkäppchen, Hallo Rotkäppchen, wohin gehst du denn? Zur Großmutter, sie liegt zu Hause im Bett, sie ist krank. Der Wolf meinte, Rotkäppchen sollte ein paar Blumen für die Großmutter pflücken. Das wollte Rotkäppchen zuerst nicht, doch dann überredete der Wolf das Mädchen. Ach komm schon, sagte der Wolf. Deine Oma freut sich sicher über ein paar Blümchen. Also gut. Da pflückte Rotkäppchen einen großen Strauß Blumen auf der Wiese. In der Zwischenzeit ging der Wolf zur Großmutter und fraß sie auf. Dann kleidete er sich wie die Großmutter, setzte sich ihre Brille auf die Schnauze und legte sich ins Bett. Ein wenig später kam Rotkäppchen. Es fragte, Ei Großmutter, warum hast du denn so große Ohren? Damit ich dich besser hören kann, sagte der Wolf. Ei Großmutter, warum hast du denn so große Augen? fragte Rotkäppchen, damit ich dich besser sehen kann. Ei Großmutter, warum hast du denn so ein großes Maul? Damit ich dich besser fressen kann. So fraß die Großmutter, äh Entschuldigung, natürlich der Wolf, Rotkäppchen auf. Zum Glück kam der Jäger und rettete das Mädchen und seine Großmutter. Armer Wolf.